in Gesellschaft nicht auf sich so sehr wirken lassen, dass sie vergessen, was gut und was schlecht ist und dass sie in diesen Sachen verwickelt werden und in versteckte Form von Schirk dann verwickelt sind. Hazrat Masih Islam sagt, der Mensch sagt, er betet Gott an. Aber ist es, dass man sehr oft sich vor Gott niederwirft oder dass man Tasbih macht? Nein. Gott anbeten heißt, dass die Liebe zu Gott ihn so sehr zu sich anzieht, dass sein Ego verschwindet. Und dass eine Beziehung der Liebe zu Gott so stark ist, dass sie immer und jederzeit in seinem Herzen vorhanden ist und aus seinem Angesicht offenbar wird. Und Gott für ihn so lebendig und so präsent und anwesend ist, dass alles andere für ihn wie tot ist. Dass er seine ganze Zufriedenheit bei Gott findet. Wenn man diesen Zustand erreicht hat, so nennt man diesen Zustand die wahre Anbetung an. Aber wie kann dieser Zustand herbeigeführt werden? Deshalb hat Gott uns gelehrt, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wir beten dich zwar an, aber wir können dies nicht erreichen, solange du selbst nicht uns unterstützt. Das ist der höchste Rang der Spiritualität und diesen Rang kann man nicht erreichen ohne seine Unterstützung. Und wenn man diesen Rang erreicht hat, so ist ein Zeichen davon, dass der Mensch Gott ehrt und nur ihn vertraut und zum Ziel seines Lebens Gott zum Ziel seines Lebens macht. Und selbst wenn eine Anweisung von Gott kommt, wie im Fall von Ibrahim a.s., dass er seine Kinder opfert oder sich selbst ins Feuer stürzt, so bemüht er sich, die Anweisungen Gottes zu befolgen. Die Tür dazu ist aber sehr schmal und es gibt wenige, die durch diese Tür hineintreten. Es ist nicht großartig, dass man Ehebruch vermeidet und es ist auch nicht großartiges, dass man nicht lügt. Aber Gott Vorzug zu geben über alles andere und ihn wahrhaftig zu lieben und durch seine eigene Hand das Leben für sich um Gottes Willen schwer zu machen, das ist schwierig. Und das ist das, wofür der Mensch erschaffen worden ist. Und wer dies bewirkt, so wird er sehen, dass Gott ihn belohnen wird, wie er sagt, Ehdena Sirat al-Mustaqim, Sirat al-Lazina an'amta alayhim, O unser Herr, zeige uns deinen Weg, den Weg derer, denen du Gnade erwiesen hast. Es ist ein Prinzip bei Gott, dass wenn Gott die Bemühungen eines Menschen annimmt, so belohnt er ihn. Und deshalb werden für ihn Zeichen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.